Du bist, was du in jeder Sekunde deines Lebens denkst. Die Affirmationen sind in der Ich-Form gesprochen, damit dein Unterbewusstsein sich direkt angesprochen fühlt und du jeden einzelnen Satz verinnerlichen kannst. Wiederhole bitte jeden Satz in deinen Gedanken oder sprich ihn laut aus. Lass uns nun beginnen. Ich bin dankbar für diesen wunderbaren Tag. Ich liebe und respektiere mich, so wie ich bin. Ich bin wunderbar und einzigartig. Ich bin gelassen und ausgeglichen und kann mit allem umgehen, was auf mich zukommt. Ich bin selbstbewusst und kenne meine Stärken. Ich bin es wert, geliebt zu werden. Ich fühle mich großartig und bin zu allem bereit. Ich wähle meine Entscheidungen bewusst und übernehme die volle Verantwortung. Ich fühle mich voller Energie und Tatendrang. Heute nehme ich mein Leben in meine eigenen Hände. In mir steckt große innere Kraft, die ich nach und nach entfalte. Ich werde jede Herausforderung bewältigen. Ich werde jede Herausforderung bewältigen. Ich erschaffe das Leben, das ich mir wünsche. Ich wähle positive und liebevolle Gedanken. Ich verdiene all das Gute und Schöne im Leben. Ich werde von anderen gesehen und respektiert. Ich verdiene es, erfolgreich zu sein. Ich weiß, dass ich belohnt werde, wenn ich mein Bestes gebe. Ich denke groß und erlaube mir, noch mehr Gutes vom Leben zu empfangen. Ich bin dankbar für die Fülle, die in meinem Leben herrscht. Ich vertraue mir und meinen Fähigkeiten. Mein Bewusstsein strahlt und kann gebündelt jedes Problem lösen und jedes Ziel erreichen. Ich habe Zugriff auf meine große Strahlkraft meines Selbstvertrauens. Mit meinem positiven Gedanken erreiche ich viele Menschen. Mit meinem positiven Gedanken erreiche ich viele Menschen. Ich konzentriere mich auf die schönen Dinge im Leben, auch in schwierigen Situationen. Ich konzentriere mich auf die schönen Dinge im Leben, auch in schwierigen Situationen. Alles, was ich gebe, kommt vielfach zu mir zurück. Ich bin dankbar für die Liebe in meinem Leben. Ich liebe und akzeptiere mich, so wie ich bin. Ich liebe und akzeptiere mich, so wie ich bin. Ich wünsche dir einen wunderschönen Tag. Alles Liebe, Deine Manuela Jogila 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 Natürlich für mich im Leben. Alles Liebe, Deine Manuela Jogila Alles Liebe, Deine Manuela... Vielen Dank.